Es bleibt mir wohl nichts anderes übrig, wie wieder probieren zurückzufahren. Aber man sieht sozusagen nichts. Oh. Das ist nicht gut. Das ist jetzt gar nicht gut. So wie man jetzt hier sieht, ist der Weg, wo ich hergekommen bin, auf der linken Seite aus dem Gebirge raus, ist kürzer wie der noch durch das Gebirge gefahren werden. Also probiere jetzt zum Zurückfahren. Das Auto habe ich freigeschaufelt mittlerweile. Aber es tut wie wahnsinnig. Meine Güte. Und blitzen tut's.